الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن
الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Heute werde ich erneut über die Gefährten von Badr berichten. Der erste Gefährte ist Hazrat Sinan bin Abi Sinan. Er war von Banu Asad, dem Stamm Banu Asad. Er hat an der Schlacht von Badr und Uhud teilgenommen und von der Schlacht Khandak. Er hat in all den Schlachten teilgenommen, in der auch der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam teilgenommen hat. Einige sagen über seine Annahme des Islams. Hier gibt es gewisse Meinungsunterschiede. Das heißt, dass Hazrat Sinan bin Abi Sinan zuerst den Islam angenommen hat in seiner Familie. Einige sagen, sein Vater hat zuerst den Islam angenommen. Es heißt, dass im Beit Rizwan, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam das Treuegelübde ablegte von den Gefährten, hat Hazrat Sinan seine Hand nach vorne gelegt und der heilige Prophet fragte, welches Treuegelübde legst du ab? Und er antwortete daraufhin, das, was in ihrem Herzen ist. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte, was ist in meinem Herzen? Und er antwortete, weil er auch durch die Anwesenheit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam geprägt war. Er antwortete, entweder der Sieg über Mekka oder Shahadat, oder den Märtyrertod. Und einige andere Sahabas haben dann auch sich nach vorne begeben und mit diesem Grund wollten sie auch das Treuegelübde ablegen. Ein Kollege namens erhob den Anspruch, ein Prophet zu sein, und Hazrat Sinan war der Erste, der den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam einen Brief schrieb, um ihn darauf mitzuteilen. Der zweite Gefährte, über den ich berichten werde, ist derjenige, es ist Saleh. Er hat den Märtyrertod in Badr
erlebt. Er hat an der Schlacht von Badr teilgenommen und er hat die Ehre erhalten, so wie ich auch bereits vorher gesagt habe, dass er der erste Märtyrer war in dieser islamischen Armee. Und Amr bin Hazrami hat ihn getötet. Sein Pfeil hat ihn getroffen. Es wird überliefert, sein Name ist Hazrat Mehja, auch Saleh genannt. Und er ist derjenige und gehört unter denjenigen Menschen, über die im Heiligen Koran heißt, Prophet, du sollst diese Menschen nicht schimpfen und diesen Menschen nicht entgegentreten, die morgens und abends den Allah beten, zu Allah beten, Allah anbieten und den Glauben leben. Und er gehört unter diesen Menschen, die diese Eigenschaften in sich hegten. In diesem Vers werden vor allem die reichen Menschen angesprochen, die mehr an Ehre haben wollten. Und daraufhin hat Gott gesagt, dass diejenigen, die armen Menschen, die Tag und Nacht in Gebeten ihre Tage verbringen und dass ihre Gebete viel ehrhafter sind als das Vermögen der Reichen. Durch diesen Vers wurde die Antwort gegeben und den wohlhabenden Menschen, die gedacht haben, dass ihre Stellung, ihr Rang höher ist. Dass Allah nicht das Geld und das Vermögen braucht, sondern diese Menschen, die rechtschaffen sind, dann wird ein weiterer Gefährte erwähnt, aus dem Hijr-Stamm. Er hat in der Schlacht von Uhud teilgenommen und hier wurde er an dieser Schlacht, erlebte er den Märtyrertod. Ein weiterer Gefährte, Hazrat Hatib bin Amr bin Abd Shams, er war vom Stamm Banu Amir. Seine Mutter hieß Asma bint Haris. Er hatte 3 Brüder. Er hatte einen Sohn namens Amr bin Hatib. Er hat den Islam durch Hazrat Abu Bakr anhu angenommen, bevor man sich im Dar-e Arqam traf, bevor sich die Muslime dort getroffen haben.
Als er nach Medina auswanderte, hat er bei Hazrat Lubaba hat er Unterkunft gefunden. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat die Hochzeit von Hazrat Sauda wurde mit Hazrat Salim durchgeführt. Hazrat Sakran, der erste Mann von Hazrat Sauda, der Bruder von Hazrat Hatib war, ist bei einer Reise verstorben und nach dem Iddat hat Hazrat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Sauda heiratet und ein Mann sollte dafür bestimmt werden, der diese Hochzeit organisiert, und Hazrat Hatib wurde daraufhin bestimmt und er hat dies dann in die Wege geleitet. Ein weiterer Gefährte, Hazrat Abu Huzaima bin Aus, seine Mutter hieß Hazrat Amra. Er hat auch an der Schlacht von Badr teilgenommen. In der Schlacht von Badr, Uhud und Khandak war er anwesend und sein Tod starb in der Zeit von Hazrat Usman radiallahu anhu. Hazrat Hamim, ein weiterer Gefährte, er war ein Sklave, der befreit wurde. Er war ein Sklave von Hazrat Khidaj. Er hat in der Schlacht von Badr und Uhud teilgenommen. Hazrat Munzir bin Qadama war ein weiterer Gefährte. Hazrat Munzir war vom Stamm Banu Ams. Er hat in der Schlacht von Badr und teilgenommen. Hazrat Haris bin Hatib ist ein weiterer Gefährte, ein Gefährte, der an der Schlacht von Badr teilgenommen hat. Abdullah war sein Kunyat. Er stammte von dem Stamm in Medina aus ab. Hazrat Haris bin Hatib und Hazrat Lubaba waren mit ihm, mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, auf einer Reise, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Lubaba den als Amir von Medina ernannt hat und Hazrat Haris als
Amir des Stammes in Medina, des Stammes aus. Während dieser Reise hat sie wieder zurückgeschickt. Aber diese haben auch Amal Ghanimat an der Beute, die aus dieser Schlacht, aus dieser erlangt wurde, haben sie auch einen Teil abbekommen. Hazrat Salba bin Zaid war ein Gefährte. Er stammte von Banu Khizraj ab, einem Stamm in Medina. Hazrat Salba bin Zaid, sein Lakab war Jisb. Er wurde deshalb so genannt, weil er sehr stark war, sein Herz war sehr stark und er war ein standhaftiger Mensch, deshalb hat er auch diesen Namen erhalten. Hazrat Salba bin Zaid, über ihn findet man keine weiteren Überlieferungen. Hazrat Uqba, ein weiterer Gefährte, er wird auch Ibn Wahab genannt. Er war vom Stamm Banu Shams. Er hat an den Schlachten mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teilgenommen. In Medina kam eine Karawane der Juden und der heilige Prophet hat die Botschaft des Islam ihnen mitgeteilt und diese haben diese abgelehnt und unter den Gefährten, die anwesend waren, war auch dieser Gefährte anwesend. Es heißt, dass einige Juden zum heiligen Propheten gekommen sind und der heilige Prophet hat sie über den Islam mitgeteilt, über den jüngsten Tag. Und diese haben geantwortet, warum berichten Sie uns davon? Warum erzeugen Sie uns etwa Angst vor dem jüngsten Tag? Wir sind doch die Geliebten Gottes und die Kinder Gottes. Das heißt im Heiligen Koran, und die Juden und die Christen sagen, wir sind die Kinder Gottes und wir sind seine Geliebten. Doch du sollst ihm sagen, warum straft Gott euch aufgrund eurer Sünden? Weil ihr seid Menschen, ihr seid nur Menschen und Allah, wen er will, straft er und wen er will, verzeiht er und das Königreich ist Gottes. Und jeder wird zu Gott zurückkehren. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nun die Botschaft des Islam überbracht hatte, haben sie nicht nur den heiligen Propheten abgelehnt, sondern auch diese Lehre abgelehnt. Und Hazrat Uqba bin Wahab war auch hier anwesend und dieser sagte ihnen, fürchtet Allah. Fürchtet den jüngsten Tag. Und dies ist der heilige Prophet, das ist der Prophet, der von Gott prophezeit wurde. Und diese lehnten aber
diese Worte ab und sagten, dass nach Moses, nach niemand kommen wird, kein Prophet kommen wird, und sie haben die Lehre, die eigentlich in der Tora zu finden ist, abgelehnt und dass überhaupt kein Prophet nach Moses kommen wird. Und das ist ähnlich wie die Mullahs hier, die nun sagen, dass kein Prophet kommen wird. Doch haben sie auf den verheißenen Messias gewartet und jetzt sagen sie, es wird keiner mehr kommen, obwohl der verheißene Messias sallallahu schon gesandt wurde. Ein weiterer Gefährte, Hazrat Husayma Ansari, er stammt von Banu Ashyab. In der Schlacht von Badr, Uhud und Khadak und in den weiteren Schlachten hat er mit den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teilgenommen. Er starb in der Zeit von Hazrat Muawiyah. Hazrat Rafi bin Haris war ein Gefährte. Er heißt Rafi bin Haris bin Suad. Er war vom Stamm Banu Najjar. Er hat in den Schlachten, in all den Schlachten, wo auch der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam teilgenommen und starb in der Zeit von Hazrat Usman radhiyallahu anhu. Hazrat Rafi hatte einen Sohn, der Haris hieß. Hazrat Ruchela ist ein weiterer Gefährte. Sein Name wird auch verschiedenartig erwähnt. Einige sagen, er heißt Ruchela, einige sagen Rojela. Er hat in den Schlachten von Badr und Uhud teilgenommen. Er hat auch in der Jang Safin mit Hazrat Ali teilgenommen. Dann ist ein weiterer Gefährte Hazrat Jabir bin Rayab. Er wird in den 6 Personen genannt, von den 6 Personen genannt, die in Mekka zuerst den Islam angenommen haben, und er hat in all den Schlachten teilgenommen und hat auch Ahadith des heiligen Propheten überliefert. Er war der Erste, der in Banu Ubqa den Islam angenommen hat. Es waren 6 Personen, die nach Mekka gekommen waren, um über den Islam zu lernen, aus Medina. Diese haben den Islam angenommen, und als sie zurückkehrten nach Medina, haben sie die Botschaft des Islam in Medina überbracht. Diese waren die 6 Personen, die in Medina zuerst den Islam angenommen hatten. Hazrat Sabit bin Akram ist ein weiterer Gefährte. Er ist auch ein Badri Sahaba, hat in den Schlachten mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teilgenommen. Als der heilige Prophet in Medina eintraf, hat der heilige Prophet Asim hingewiesen, ein Haus zu bauen. Ein Grundstück, das in der Nähe der Moschee und
dieses Grundstück wurde dann den Hazrat Saqib dann übergeben. Hazur sagt, man sollte hier auf die Überlieferungen achten und diejenigen, die diese sammeln, damit sie hier vorgetragen werden sollten, besonders sie achten, wie diese übersetzt werden, weil die Übersetzungen hier vielleicht nicht übereinstimmen. Gefährte wird genannt in der Schlacht von Mota, als der Gegner in einer ganz großen Anzahl war und der Feind in die Nähe der islamischen Armee kam. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu berichtet dies und die Ausstattung dieser Armee sah, dachte man kann dieses Heer, diese Armee nicht bekämpfen. Aber dieser Gefährte, von dem die Rede ist, Hazrat Sabit bin Akram, war der vollsten Überzeugung, dass hier der Sieg errungen werden kann. Und er sagte zu Hazrat Abu Huraira, warst du nicht mit uns bei der Schlacht von Badr? Da waren wir auch in einer kleinen Anzahl und haben trotz allem den Sieg errungen und werden dies auch in dieser Schlacht tun. Nun, Hazrat Sabit bin Akram wurde mit einem weiteren Gefährten, mit Hazrat Ukasha, gesandt, um die gegnerische Armee in einer Schlacht zu analysieren. Als sie dort ankamen, kam es zu einem Zwischenfall und diese wurden getötet und haben den Märtyrertod erlitten. Es heißt in einer anderen Überlieferung, dass also Zabit und Ukasha geschickt wurden und dann den Märtyrertod erlagen. Und als die weiteren Gefährten dies dann später sahen, haben sie diese mit ihren Kleidern beerdigt. Hazrat Tuleha, der diese zwei getötet hatte, nahm den Islam an und Hazrat Umar war in dieser Zeit Khalif und er sagte zu Tuleha, ich kann keine Liebe zu dir zeigen, denn du hast zwei Muslime, Gefährten, umgebracht. Und Tuleha, der zum Islam konvertiert war, sagte nun, durch die Annahme des Islams hat mir Gott Ehre gegeben. Ein weiterer
Gefährte aus Medina hat in den Schlachten teilgenommen, war einer der ersten, der in Medina den Islam angenommen hat. Hazrat Umar radhiyallahu anhu hat ihn in seiner Zeit als Khalif, als Amir von Yamama bestimmt. Salma bin Salama war sein Name. Es ist eine Begebenheit über seine Kindheit, die er selbst berichtet. Er sagt, als ich ein kleines Kind war und ich bei einigen Familienmitgliedern saß, kam jemand zu uns und sprach über das Paradies, über den Himmel und sagte, dass diejenigen, die Götzen anbeten, in die Hölle kommen. Es war ein Jude, der diese Botschaft übermittelte. Und diese Menschen wussten nichts vom Leben nach dem Tode und fragten, ob man nach dem Tode wieder erneut aufersteht. Und er sagte ja. Und er sagte, es gibt ein Zeichen dafür. Es wird er zeigte in Richtung Mekka und Yamama und sagte, es wird ein Prophet aus diesen Orten kommen, ein Gesandter Gottes. Und er zeigte zu Salma, der noch ein Kind war, und sagte, dieser wird ihn später in seinem Leben noch erleben. Und als diese Zeit verging, war die Zeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gekommen und die Botschaft des Islam wurde in Medina übermittelt und Hazrat Salma hat den Islam angenommen, aber der Jude, der in dieser Zeit gekommen war, obwohl er aus diesem Ort, aus Mekka, den heiligen Propheten, die Botschaft gehört hatte und gesehen hatte, hat er den Islam nicht angenommen und sagte, nein, dies ist nicht der Prophet, von dem ich gesprochen habe, und hat aufgrund seines Neides und seiner Sturheit den Islam nicht angenommen. Das heißt, dass Salma mit 74 Jahren verstorben ist. Ein weiterer Gefährte, Hazrat Jabr bin Atib, hat in der Schlacht von Badr und auch in den anderen Kriegen, Schlachten teilgenommen. In Medina hat er gelebt bis zum Tode des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Jabr bin Atib, seine Kunyat war Abdullah, er hatte 2 Kinder. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat mit Hazrat Khubab seine Brüderschaft getätigt, dass Hazrat Jabr bin Atib sein Tod fand im Jahre 61 nach der Hijra statt. In der Zeit von Muawiyah. Hazrat Sa'd bin Salba Hazrat Sabit bin Salba war ein weiterer Gefährte, der in den Schlachten teilgenommen hat, mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, aber auch in der Schlacht von Taif anwesend. Dort
hat er den Märtyrertod erlitten. Hazrat Suhail bin Wahab, ein weiterer Gefährte, über den berichtet wird. Sein Name seine Frau hieß Dad, aber war bekannt als Besar. Deshalb wurde er auch als Ibn Besar berühmt. Deshalb findet man auch seinen Namen als Suhaib bin Besar. In der frühen islamischen Zeit hat er den Islam angenommen, ist nach Äthiopien ausgewandert, nach Abyssinien. Er ist zurückgekehrt nach einer gewissen Zeit und ist mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nach Medina ausgewandert. Sein Bruder Hazrat Safwan bin Besar hat auch an der Schlacht von Badr teilgenommen. Und als er an der Schlacht von Badr teilgenommen hat, war er 34 Jahre alt. Sein dritter Bruder, Sahel, war ein Ungläubiger, der in der Schlacht von Badr an der Seite der Mekkaner gekämpft hat. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat seine Beerdigung geleitet. Suhail sagt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihn bei der Schlacht von Tabuk, bei der Reise ihn mitgenommen hat und er hinter ihm saß. Und er hat ihn als Suhail bezeichnet. Der heilige Prophet hat die Menschen versammelt und als alle versammelt waren, hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gesagt, wer sagt, dass Gott einzig ist und niemand anbetungswürdig außer Allah und der heilige Prophet sein Gesandter ist und hat ihnen die Lehre erneut übermittelt und über den Islam gesprochen. Eine Lehre, die in der heutigen Zeit von den Mullahs nicht gelebt wird. Es gibt eine weitere Begebenheit, dass in der Zeit, als der Alkohol noch nicht verboten war, wurde Alkohol getrunken und dann kam die Botschaft, dass das verboten wurde und sofort hat auch er aufgehört und alle Fässer wurden vernichtet und dass diese Versammlungen für das Trinken des Alkohols haben danach nicht mehr stattgefunden. Hazrat Ubada überliefert, dass Hazrat Aisha
dass die Beerdigung von Hazrat Saad bin Abi Waqas vor der Moschee vorgetragen werden soll, damit ich auch das Janaza verrichten kann. Und viele haben dann gesagt, dass das nicht in der Moschee das Totengebet verrichtet werden solle. Doch Hazrat Aisha hat dieses Missverständnis ausgeräumt und gesagt, dass der heilige Prophet von Hazrat Suhail das Janaza-Gebet, das Totengebet in der Moschee verrichtet hat. Somit kann man auch in der Moschee das Totengebet verrichten. Hazrat Suhail bin Haris ist ein weiterer Gefährte. Er hat auch in all den Schlachten teilgenommen. Hazrat Suhail ist mit 70 Jahren verstorben, 32 nach Hijra. Ein weiterer Gefährte, Hazrat Abdul Salib. Usaira bin Amr, seine Kunyat war Muslim. Er war berühmt als Abu Salib. Sein Vater war Amr. Er hat in der Schlacht von Badr und in anderen Schlachten teilgenommen. Er gehörte dem Stamm Adi bin Najjar, ein Teilstamm von Khazraj, an. In der Schlacht von Badr teilgenommen. Sein Sohn überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam das Fleisch von einem Esel verbot und in dieser Zeit wurde gerade das Fleisch von einem Esel zubereitet und dann hat dieser Gefährte sofort diese vernichtet, das Fleisch vernichtet, somit dass keiner mehr das Fleisch essen konnte. Also Umama bin Bahli sagt, dass ein Gefährte zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam kam und sagte, bitte beten Sie zu Gott, dass Gott mir Vermögen gibt. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, es ist sehr traurig, dass man nicht Gott dankt und immer mehr nach Vermögen verlangt. Und doch dieser Gefährte kam erneut zu ihm und fragte ihn erneut, dass Gott ihm Vermögen geben solle. Doch der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ist mein Vorbild dir nicht genug? Wenn ich wollen würde, dass ich Vermögen gleich eines Berges bekommen sollte und ich dafür beten würde, würde ich dies erhalten. Doch sollte man dies nicht dermaßen anfliehen. Doch dieser Gefährte Salba, er kam erneut zum heiligen Propheten und bat dem heiligen Propheten zu beten für die Vermehrung seines Vermögens. Und der heilige Prophet hat dann daraufhin gebetet und das Vermögen so sehr vermehrte, dass Allah so sehr sein Vermögen vermehrte, so viele Tiere und weiteren Reichtum erhielt, dass er diese nicht wusste, wie er damit umgehen soll und dass er sogar aufhörte, dann nicht in die Moschee zu kommen beim Zuhr- und Asr-Gebet und er sehr viel Zeit nur mit seinem Vermögen verbrachte und
der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war sehr traurig darüber, hat dreimal darüber seine Trauer ausgedrückt, als nun die Verse über Zakat offenbart wurden, hat der heilige Prophet 2 Gefährten zu Salba geschickt. Und Salba hat dann nicht gleich geantwortet, hat versucht, erstmal, dass die Gefährten zu anderen Personen gehen sollen, um das Zakat zu verlangen. Es ist eine lange Begebenheit. Andere haben sehr viel von Zakat gegeben, doch Salba hat nicht Zakat gegeben. Und als diese den heiligen Propheten davon berichteten, hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gesagt, in diesem Moment wurde auch ein Vers offenbart, über die in der Surah Tauba zu finden ist. In dieser Moment saß auch ein Bekannter von Salba und er ging schnell zu Salba und sagte zu ihm, was tust du da? Und es ist ein Vers über dich offenbart worden, niedergesandt worden. Und Salba war sehr hatte Furcht und kam dann zum heiligen Propheten und sagte, ich möchte die Zakat geben. Doch der heilige Prophet sagte, Allah hat mir nun verboten, von dir Zakat zu nehmen. Und er ist auch in den späteren Jahren zu den Kalifen gekommen, zu Hazrat Abu Bakr, zu Hazrat Umar, zu Hazrat Usman gekommen, doch seine Zakat wurde nicht angenommen. Und in der Zeit von Hazrat Usman ist er verstorben. Nun, diese Begebenheit, wir haben hier Gefährten über Badr, die in das Paradies kommen werden, und dann auf der anderen Seite haben wir diese Begebenheit. Und ich habe diese Überlieferung gelesen und es kam in meinem Herzen, bestimmt ist es in ihren Herzen auch dieser Gedanke gekommen, dass diese Überlieferung falsch sein würde oder der Name falsch ist, dass auf der einen Seite Salba oder über die Gefährten berichtet wird, dass sie in das Paradies kommen und dann eine solche Begebenheit. Nun, das heißt, wenn diese Begebenheit richtig ist, dann ist dieser Name falsch erwähnt worden. Dann kann es nicht Salba sein. Er war ein Gefährte, ein Badr-Gefährte. Und für diese Menschen hat Gott bereits gesagt, dass diese gesegnet sind. Nun, in einer anderen Überlieferung heißt es, dass es eine Person gab, die Salba bin Abi Talib hieß. Salba bin Abi Talib hieß und diese von Ansar war, von Medina, und diese Person
gekommen ist zum heiligen Propheten und nach Vermögen verlangt hat, und dann ist diese ganze Begebenheit erwähnt. Aber der Gefährte, über den davor gesprochen wurde, über den Badr-Gefährten, über die auch Allah gesagt hat, dass sie nicht in die Hölle kommen, er heißt Salba bin Hatib. Es ist ein Unterschied. Dies ist dann eine andere Person. Nun, es ist erkenntlich, dass Salba, der Gefährte, eine andere Person ist und diese Begebenheit, das von einer anderen Person ist. Die Namen sind sehr ähnlich, deshalb ist dieses Missverständnis entstanden. Salba bin Hatib und Salba bin Abi Hatib. Salba bin Hatib war der Gefährte und der Badr-Gefährte, und Salba bin Abi Hatib war über derjenige, der über diese lange Begebenheit erwähnt wurde. Und es kann nicht sein, dass ein Badr-Gefährte, ein Gefährte, der in der Schlacht von Badr teilgenommen hat, nicht eine solche Erkenntnis hatte und solche Handlungen vollzogen haben. Und es ist dank den Gelehrten, die dies aufgeklärt haben in der Geschichte. Ein weiterer Gefährte, Said bin Usman, er wird auch Said bin Usman genannt. Er hat in der Schlacht von Badr und Uhud teilgenommen. Er war der Bruder von Hazrat Uqba. Einmal hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu einem bestimmten Platz, und Hazrat Ubada waren anwesend. Hazrat Ubada erkannte ihn nicht gleich, und Hazrat Saad erwähnte dies und sagte, dies ist der heilige Prophet. Er ging dann schnell zum heiligen Propheten, und der heilige Prophet legte die Hand auf seinen Kopf und sprach ein Gebet aus. Ein weiterer Gefährte, Hazrat Amr bin Umayya, er hat in der Schlacht von Badr teilgenommen und hat den Märtyrertod in Uhud erlitten. Das heißt, dass über die Beerdigung der Gefährten von Uhud der heilige Prophet gefragt wurde, und der heilige Prophet sagte, dass man einen großen Platz für die ganzen Gräber für Erde ausgraben soll und zuerst die beerdigen soll, die den Heiligen Koran am meisten kennen, sie zuerst in diesen großen Grab gelegt werden soll, und auch dieser Gefährte war einer der ersten, die dann beerdigt wurden. Ein weiterer Gefährte, der auch an der Schlacht von Badr teilgenommen hat, er hat auch in den anderen Schlachten teilgenommen mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Er ist von Mekka nach Medina ausgewandert. Ein weiterer Gefährte, Hazrat Isma bin Hussein, er gehörte des Stammes Banu Auf an. Er und sein Bruder waren in der Schlacht von Badr
beteiligt. Einige sagen, er hat nicht teilgenommen, aber doch andere sind einer anderen Meinung. Ein weiterer Gefährte, über seinen Namen gibt es auch Unterschiede, dass Khulafa bin Adi heißt oder Khalifa bin Adi. Er war in der Schlacht von Badr und Uhud beteiligt. Khulafa bin Adi bin Malik bin Amr war von den Gefährten von Badr. Vor der Schlacht von Badr hat den Islam angenommen und hat in der Schlacht von Badr angenommen und auch in der Schlacht von Uhud war er beteiligt und danach gibt es keine Überlieferung über ihn bis zu der Zeit von Hazrat Ali. In seiner Zeit, in der Zeit von Hazrat Ali heißt es, dass er in all den Schlachten beteiligt war und über seinen Tod gibt es auch keine Überlieferung. Hazrat Muaz, ein Gefährte, der in Badr Mauna verstorben ist, das heißt, dass er in der Schlacht von Badr und Uhud teilgenommen hat und er den Märtyrertod von Badr Mauna in Badr Mauna erlitten hat. Sein Bruder Ais bin Mais hat auch an der Schlacht von Badr teilgenommen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat einmal 8 Personen gesandt, um den Gegner, der einige Muslime angegriffen hatte, um diese zu analysieren und die Gegner zu beobachten. Unter diesen 8 war auch dieser Gefährte anwesend. Hazrat Sa'd bin Zaid bin Ashari war ein Gefährte. Er war an der Schlacht von Badr beteiligt. Einige sagen, er war auch im Beit Uqba beteiligt. Er hat in der Schlacht von Uhud und hat mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teilgenommen. Und der heilige Prophet hat ihn mit Gefangenen von Banu Qurayza entsandt. Es heißt, dass Sa'd bin der heiligen Propheten ein Schwert geschenkt hat und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat ihm dieses Schwert weiter verschenkt und gesagt, hat ihm diesem Gefährten das Schwert geschenkt und gesagt, dadurch sollst du den Dschihad, die Verteidigungskriege führen und durch dieses Schwert soll es keine Unruhe und Unfrieden geben. Möge Allah die Ränge der Gefährten erhöhen und möge Allah uns auch die Kraft geben, gute Taten, fromme Taten zu vollbringen und stets uns weiterzuentwickeln.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر